Ja, was soll ich sagen, meine Damen und Herren? Ey, ja, ich bin verlobt. Seit heute am Abend, seit um 12:30 am Morgen. Ich weiss, viele Leute haben jetzt geschrieben: „Max, mach doch mal bitte eine Story, sag uns, wie es abgelaufen ist.“ Also erstens, ich bin absolut nervös gewesen und heilige Scheiße, habe ich Mut gebraucht, um das zu machen. Zweitens, ich bin fast auf die Fresse geflogen, als ich aufs Knie gegangen bin. Ja, weil der Antrag halt draussen war und es hat gerade geschneit und ich bin ein bisschen nervös gewesen, könnte man sagen. Also das Ganze ist etwa so gelaufen, wir haben Päckchen ausgepackt und etwa so um 12:30, ein bisschen vorher, sind wir halt rausgegangen, zum Rauslaufen, ein bisschen Zeit geniessen, den Schnee geniessen. Einfach auch, um ehrlich zu sein, auch ein bisschen die Ruhe zu geniessen. Ich habe gewusst, bei uns ziemlich in der Nähe gibt es so einen Park mit einem riesigen Tannenbaum. Und ich weiss, dass sie halt richtig gerne solche Sachen hat, dass sie geht gerne draussen laufen und sie hat sehr, sehr gerne Tannenbäume, also Weihnachtsbäume. Und ja, dort, wo wir dann dort waren, hat sie mir in die Tasche reingegriffen und hat gesagt: „Ah schade, ich habe gedacht, du hast einen Ring dabei.“ Nur hat sie zu diesem Zeitpunkt nicht gewusst, dass ich 2 Minuten vorher von dieser Tasche in meine Hosentasche den Ring da habe. Und dann bin ich halt aber auf die Knie, sie ist schon weggelaufen, ich so: „Fuck.“ Und dann ist sie halt zurückgerufen und hat gesagt: „Hey, ich habe vielleicht doch einen Ring da.“ Und der Rest ist dann Geschichte. Ich will einfach Danke sagen.